Schaut da, Mann. Schaut aus. Pass auf, sie fahren gemeinsam, oder wie? Ja, gut. So, der Alois. Training. Wie schaut's denn aus? Jetzt haben wir heut Samstag, ah, die hat eh frei. Praktisch. Oh, treibt er schön. Er haut den Rechner zusammen. Bis zur Ermüdung trainieren. Warte mal. Das wollte ich. Einmal trainieren. Hol mich da. Er kann aber, warte mal. Da ist doch irgendwo die Militärbasis. Stützpunkt besichtigen. Damit er sich auskennt. So, wir gehen durch miteinander. Nili. Pass auf, er besichtigt den Stützpunkt. Sie daheim. Sie da drin. Also, die besauft sich grad. An der Bar. Du, wie schaut's aus? Habt ihr so Brotzeit für mich? Pues, nushta. Mokka Chai. Pfeifen wir noch nicht. Hard. Wie schaut's aus mit der Brotzeit? Pass auf, fahren lernen. Hat sie schon gelernt. Der Eisenhutsamen. Warte mal, den pflanz ich an. Und zwar pflanz ich den da hinten hin. So, der Wickerl. Der Einzige, der den Haushalt macht. Kuba Machi. Du geh, fahr mit Omi. Ja. So, er trainiert do neben ihr do. Wer is die do? Die Victoria Andrews. Das is eine Fee. Do is die, mit die Flügel. In der Hutzi-Putzi-Grundschule anmelden. Das braucht ich nimmer. Hey. Der Drew Andrews. So, Labso Dergi. Oh. Badish. Oh. Bei der Seesaw-Turm. Den Geist von Alois sehen. Oh Gott, schön. Ich möcht den Vater tot sehen. Gute Aussichten. Ja, so, her. Du Rindviech, geh mir weg do. Pass auf, die puncht jetzt. Ein Sandwich. Eine Schnitzeljagd. Mach mit. Pass auf, die Bücher weiterschreiben. Und da könnt ich noch den Literaturverein beitreten. Machen wir das, hä? Machen wir. Als angehende Autorin geht das schon. Jemanden verprügeln. Gemein sein. Geht schon. Kronk, Ebba, Nashtu. Pass auf, ich hab ein paar Kapitel abgeliefert. Kronk, Nuko, Nash. Ja, Mann, was blärt die? Also, wollen wir brunzen gehen. Ja, gut. Ja, gute Frau. Jetzt am ehesten gehen. Damit die in Form bleibt. Anaga. Fernsehen haben wir nicht. Die Mitgliedschaft kostet 250 Dollar. Wie schaut denn aus? Einmal oder wie? Dann kriegen wir jede Woche Bier zugeschickt. So, was tut denn das schön? Ja gut, Runden Tony Hawk geht immer. Ich könnt aber auch Gitarre spielen. Barnoopy Alakabrek. Jo, geht nicht hin. Cherachuchi Aqua. Mobby Sorts. Hinaus in die Einsamkeit. Da schön, hinterm Haus. Da spielt es am besten. Chanuki Lagash. Repno Webni. O Barkotanzi. So, wie schaut's denn aus mit dem Luis? Der trainiert immer noch wie en Blöder. Level 5. Oh, do los. Um Werwolf-Verwünschung bitten. Ah Mann, wart einmal. Beep, woof 'em. Oh. Lurchi. Oba Nuna. Larakas Salimi Lashimi. Pass auf. Der Werwolf muss bekämpft werden. Da wieder du. Hey, der wird schon. Dem Köter muss ma grad Manieren beibringen. Nibiwab G. Pass auf, beleidigen, streiten hilft immer. Blarbina Bucci. Woof. Oh, Gazip. Tosh. Mazila Tosh. Oh. Hajimi Abwa Visno. Nicht das. Gleich mal klar machen, wer da der Chef ist. Nicht das, kennen Sie sich aus? Ja, pass auf, Alois. Jetzt geht der mir noch schnell duschen. Und wenn der daheim ist, dann machen wir eine Pause, würd ich sagen. Du, sag mal, hab ich nicht eigentlich ein Auto gehabt? Wo ist das hingekommen? Mit Werwolf anfreunden. Hab ich vergessen. Hab ich mich schon verschätzt. Der kann noch, pass auf. Vorm Joggen. Krini Nukalats. Ja, pass auf, sie klimpert da hinten im Garten. Der Wicker, was treibt denn der? Also, der spielt wieder den König von Bayern. So, sie labert da. Chirakini Akwika, Ebla, Chuma, Abria, Ibraka, Cassini Apalia. Ja, Alois, wie schaut's denn aus? Da kommt er. Sich Madison zum Feind machen. Das kriegen wir hin. La Divinas. Kralak, Maka Kralak. Matumaka, Krigalaki, Athletik Level Nummer 6, jawohl. Kasamaki, Kashini Block, Florka. Okay, Leit, i dad mol sagen, jetzt sin alle daheim, mache ma e Pause. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und servus. Kiani Muti. Epi Blacknor. Rashnu?